Wer von euch da außen kennt eigentlich noch den Autoteppich? Der Teppich, wo so Häuser und alles hat, aber das Wichtigste ist die Straße gsi. Oh, als Kind, ich sage euch so, wie es ist, ich habe Unfall gemacht, ich habe Polizei gespielt, ich bin der Räuber gsi. Man, meine Fantasie ist auf einem anderen Level gsi. Ganz ehrlich, wer von euch da außen hat eigentlich das so mit Hot Wheels Autos gemacht? Ich habe die ganze Zeit nur mit Hot Wheels Autos dort rumgefräset. Ich bin am Driften gsi, habe Schanzen gebaut, ich habe sogar so einen Falt reingedrückt, damit es so einen Sprung gibt, damit ich denken kann, es ist eine Baustelle. Ich weiß auch nicht, wie so etwas Simples mich 4, 5 Stunden lang einfach hat können unterhalten. Meine Mama hat gewusst, der Max im Zimmer, der Baby Max, der kleine Max, wo eigentlich durchgehend ADHS-Kicks irgendwie hatte in der Kindheit, das hat mich beruhigt. Das ist für mich wie, keine Ahnung. Ich bin erst gerade letztens durch die Ikea gelaufen und habe gerade wieder so eine ähnliche gesehen. Die sind zwar nicht mehr so geil wie die früheren. Schreibt mal in die Kommentare, ob ich mir so eine soll holen, ja oder nein. Schreibt es mal in die Kommentare. Und kommentiert mal Sachen, wo ihr auch noch richtig vermisst von eurer Kindheit. Schreibt es mal rein.